Sky Heli. Wollen wir jetzt mal fliegen hier. Outdoor-Situation vor uns und gucken mal, was wir hier zusammen fliegen. So, Film ab. So, ja, das die ganze Sache verbinden. Fängt schon an zu knuspern. Die haben schön drauf basteln. Ein bisschen Friemelei. So, jetzt scharf machen. Guck mal, wie er sich Wind muss er echt Arsch kämpfen hier. Das ist echt doch mit dem Wind so bildende Sache. Am leichten Wind, also das ist schon problematisch. Hier viel mehr Platz. Wie gesagt, ich bin aus dem Hover-Modus raus. Im ganz normalen Flugmodus rein. Hier die Taste, wo man drückt. Also einfach agiler. Und allerdings halt nicht so anfällig. Dass er hier das Flyballast-System hat. So ein paar Windböen, wo schon dagegen zu kämpfen hat. Ist echt schon gegensteuern hier. Gegen den Wind. Rausgedrückt. Naja, wie gesagt, ein starker Wind ist eigentlich auch schon zu viel hier. Seht, wie ich dagegen drücken muss. Jetzt ist er mal hier
Baum rein. Da ist gespannt. Kann ich ihn hier erwischen? Und das ist echt schon eine ganz schöne Nummer. Auf das Dings. Weil wir nicht so hoch fliegen lassen. Echt zig Feiten hier. Ich merke gerade, der Akku wird müde. Das heißt, wir werden die ganze Sache jetzt mal sein lassen. Und ich hoffe, ihr seid beeindruckt von der Leistung dieses Helikopters. Wie gesagt, bei Abend, Windstille, wirklich richtig Spaß hier. Und ja, kann man wärmstens empfehlen. Wie gesagt, nicht ganz so windanfällig wie andere Hubschrauber, oder wir gar nicht fliegen können. Ich will ihn aber jetzt auch ausmachen, weil das Problem, sonst habe ich ein Problem mit meinem Akku, dass der kaputt geht und überlastet wird. Ja, ich hoffe, ihr hattet jetzt 6 Minuten viel Spaß gehabt und bis zum nächsten Mal.